Ich höre alte Lieder und erkenne sie in mir wieder. Also es wird gereimt, dass die Sonne scheint oder so auf die Art. Auch jetzt und in den Texten meiner Lieder erkennen wir uns wieder. Alter, alt wie ich höre und die Jugend in mir quasi mit zwei Ohren in mir mehr geworden. Weg damit die Zeit ist jung und mit gleichem guten Schwung finden Melodien schön, die die Innerlichkeit der Gemeinsamkeit sich uns bemühen. Einst Klang, einst Schreit, jetzt ist es überraschend, als Backen springt mit Klang, da hat es doch wieder die Magie der Klangfindung Lieder aus ascheischer Notwendigkeit in butterweichem Nahrung unserer Seele entsprungenen Rhythmen, Töne, sanft und stark uns Menschen in die Ohren gehaucht. Wir Menschen brauchen, wenn wir musikalisch sind, die Musik für unser inneres Kind. Das sich erinnert an die vitalen Klangerlebnisse der ersten Zeiten. Die Zeiten erneuern sich und weiten und reich wie Millionäre, verliert mein Geld die Schwere. Weil es gibt ja dieses schöne Lied. Ich brauche keine Millionen, ich brauche keinen Pfennig zum Glück. Deswegen habe ich das geschrieben. Die Melodie macht leicht wie nie. Dann habe ich hier noch eins zum Übergang zum ersten Lied und habe ich aus ihr etwas gelernt. Dann hat man es aus meinem Hirn entfernt. ! that is! you great!